einsame Wolfsspur auf meinem Steig. Und so komme ich zur Schütt. Noch fließt das Wasser der kleinen Kamp wild zwischen den Felsblöcken, um dann gänzlich unter den Steinen zu verschwinden. Hier bei der Wiesmühle gehe ich über den Berg auf dem Forstweg Klangburgweg zurück nach Rappottenstein.
Abschied von der kleinen Kamp nach einer Wanderung von 3,5 Stunden.